So, er geht penner, ganz brav. Nochmal Wäsche waschen. Das vielleicht noch aufräumen. Pass auf, die Zeitung kann ma recyceln. Und telefonieren, ja, ja. Ich weiß net. Geh ma schlafen. So, auf, Mikey, das tust noch. Und dann derfst penner geh. Wir könnten einmal en Grill brauchen, oder? Da kann ma grillen. Wär auch cool. Aber eigentlich möcht ich unsere Wohnung ausbauen. Vielleicht so, ja, erst einmal, weiß net, um ein Zimmer oder so. Oh, oh, da läuft schon wieder was aus. Pass auf, als Erstes steht sie auf, oder? Oder der Mikey? Na, Carla steht auf. Ja, und für die Dame brauchen wir unbedingt Spaß. Wer ist denn das? Paparazzi. Oh. Okay. Und die muss ja dringend Hausaufgaben machen, gell? Wär aber einfacher, wenn's mehr Spaß hätt. Wie viel kostet das eigentlich, wenn wir irgendwie eine Wand ziehen? Pass auf. Wände. 70 kostet schon. Ein so Teil. Ja, da glaub ich, warten wir noch ein bissel. Dann tät ich sagen, wie weit können wir noch umbauen? Bis daher, oder? Bis zu der Linie. Ja, so weit is gar net. Aber wir könnten vielleicht da so, weiß net, so umziehen. Und dann da ein bissel hinten. Und natürlich da wieder abschließen. Und dann kann man schon mal da ein bissel ausbauen. Und dann kann man vielleicht, weiß net, eine Treppen hinbauen. Und dann kann man einen ersten Stock drauf tun. Etwas in freier Natur ernten, das können wir machen. Schnell noch wischen. So, er hat schon wieder Hunger. Irgendwie essen die nur Pfannkuchen oder so. Können wir nichts anderes essen? Was kostet denn a Grill? Ich schau mal. Pass auf. Geräte. Unterhaltung. Draußen, pass auf. Draußen kochen. A Kuchen. A Backstand. Also Speisekarte. Park und Grill. Wird gar nicht so teuer. Tragbare Feuerstelle. Buffettisch. Ja, so kann ma uns leisten, oder? 150 Simoleons. Den stelle ma halt einmal, weiß nicht. Da her, oder? Den kenne ma nachher immer noch irgendwo woanders hinstellen. Vielleicht mache ma uns irgendwie, weiß nicht, a Terrassen her. Kann ma ja mache. Vielleicht hinten draußen. Was dann und bloß. Dazu brauche ma natürlich Kohle. Frühstück servieren, Hotdogs, das is gut. Das mache ma. Das is immer a gute Idee, Hotdogs zum Frühstück. Und er muss dringend erfinden. Pass auf, Schrott kaufen. 50 Teile, 275. Mache ma mal das, oder? Damit er nachher erfinden kann. Pass auf, er steht vor ihm auf. Dann kann er gleich koche. Was? Korl ist ein Pechvogel. Er fühlt sich oft unglücklich und ihm geschehen auch die seltsamsten Dinge. Fahre mit der Maus über die Einträge in der Simologie, um die Vorteile der einzelnen Merkmale zu erfahren. Ja, dass er Pechvogel is, das wissen wir bereits. Aber er war zumindest am Anfang schon schlimmer dran als jetzt. Wütend is er. Auf was denn? Kenne ma ihm da irgendwie Glück kaufe? Nicht, oder? Vielleicht kenne ma ihm irgendwie a wenig a Verbesserung mache. Dass er dann nimmer so schlecht drauf is. Und die Betty Willis möcht immer noch beeindrucken, das is ein Star. Gartenarbeit, ja, sie bastelt ja da draußen fleißig rum. Weinstock. Wir brauchen noch mal was anderes. Ich glaub, Salat war nicht so verkehrt. Und Tomaten kenne ma noch gleich pflanzen. Glückwunsch. Ja, das ist der dritte Fähigkeitspunkt in der Gartenarbeit. Pflanzen düngen. Ach so, das kenne ma jetzt mache. Und da kenne ma schon ernten, das is auch super. Jetzt kommt er erst zum Koche. Was hat denn der die ganze Zeit da? Zumindest kann er draußen nichts abfackeln. Also vielleicht die Blemi da. Was denn jetzt? Was wird abgeerntet? Ein Apfelbaum, das is schon mal gut. Jetzt möcht's wieder fischen. So, Mikey, draußen gibt's Hotdogs, ab aussi. Warum hat er denn die am Bodn geworfen? Die hätt er doch einitragen können. Na ja, gut. So, sie hat die Pflanze gedüngt. Ach so, sie ist Vegetarierin. Sie sollte vielleicht nicht unbedingt da, weiß nicht, Hotdogs essen. So, jetzt muss ich aa mal schnell was futtern. Und Hausaufgaben haben wir auch wieder nicht gemacht. Sollt ma bei Gelegenheit einmal machen. Pass auf, Äpfel tun ma da rein. Oder tun ma verkaufen. Schmetterling tun ma mal verkaufen. Ja, Hausaufgaben können wir nicht verkaufen. Weil es nix gibt dafür. Aufziehtentakel. Was ist das? Das stellen wir mal da her irgendwo, oder? Oder tun ma verkaufen. Kann ma machen. Silberbarren haben wir auch. Wir müssen mal dringend das Inventar ausleeren. Gold. So, er ist in der Schul, sie ist auch unterwegs. Gut, aufs Klo kann sie in der Schul gehen. Hotdog zubereiten, du tust jetzt dann was anderes. Sophia einladen. Das könnt ma machen. Ja, braucht immer hier. Was? Kulturelles Interview. Begib dich nach Frankreich und interviewe einen Einheimischen und melde dich bei der Schule zurück. Dafür haben wir keine Zeit. Das bringt keinen Ruhm ein. Pass auf. Nach Hause einladen. Was, die Bunny Neugier? So, der Radio dudelt, den schalten wir mal ab. Interview, gibt's nix. So, jetzt kommen die anderen zwei wieder heim. Duschen und dann penner gehen. Total gestresst. Oh, das ist nicht gut. Von was denn eigentlich?